55, Cape Canaveral, Brevard County. Jason? Im Schlafzimmer. Ah, machst dich schick für deine Pressekonferenz. Willst ein gutes Bild von dir abgeben? Ist das so schlimm? Nein, zu schade nur, dass niemand weiß, was für ein Arschloch du sein kannst. Du bist betrunken. Ja, ich bin betrunken. Denn das ist der einzige Zustand, der ein Leben mit dir erträglich macht. Wenn ich so schlimm bin, warum verlässt du mich dann nicht? Das könnte dir so passen. Ja, mich wegschicken, damit du in Ruhe rumhören kannst. Aber nein, so schnell wirst du mich nicht los. Ich bleibe bei dir, um dir den Rest deines Lebens zur Hölle zu machen. Du kannst stolz auf dich sein, Maggie. Mit dieser Lebensperspektive hast du endlich die ideale Entschuldigung für dein Alkoholproblem gefunden. Ich hab kein Alkoholproblem, du Dreckskerl. Alkoholproblem, Alkoholproblem, Alkoholproblem. Ich hab kein Alkoholproblem, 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 Alkoholproblem. Ich hab kein Alkoholproblem. Manchmal muss es eben nur sein. Ich hab kein Alkoholproblem. Geh zur Seite, bitte. Ah, kannst du nicht schnell genug von hier weg, was? Bis zur Pressekonferenz ist es noch eine Stunde. Ich möchte bis dahin deinen Geruch aus meiner Kleidung haben. Oh ja, deine Uniform. Wie schön deine kleinen Orden glänzen. Damit schindest du sicher Eindruck bei den Frauen. Mehr als du denkst. Und jetzt versuch, meinen Geruch aus deinem Gesicht zu bekommen. Maggie. Verpiss dich! Maggie. Verdammt. Dir war er nicht. Alkoholproblem. Alkoholproblem. Der Wein ist gut. Alkoholproblem. Ich denk daran, mein Leben fing mit dir es an. Manchmal muss es eben nur sein. Du warst für mich die ganze Welt. Hab nie geglaubt, dass sie zerfällt. Alkoholproblem. Der Wein ist gut. Ich bin allein. Und lade mich auf andere ein. Doch neben mir der Platz bleibt leer. Ich weiß nur eins. Du kommst nie mehr. Ich gehe.